Wenn du eine leichte Tendenz zur Überpronation hast, dann hat Brux mit dem Ravenna einen Schuh im Sortiment, der für moderate Stabilität sorgt. Er ist ein vielseitiger Allrounder und fühlt sich auf Schotter, Park und Asphalt wegen wohl. Das Dämpfungssystem DNA reagiert auf die Stärke des Drucks, der durch die Geschwindigkeit und das Körpergewicht ausgeübt wird. So erhältst du immer die passende Dämpfung. Der Schuh passt sich individuell an und bietet die perfekte Mischung aus Dynamik und Komfort. Das Caterpillar Crash Pad und die Flexcam im Vorfuß sorgen für eine natürliche Abrollbewegung. Er verfügt über ein kleines stabilisierendes Element im Bereich des Mittelfußes. Es ist bewusst nicht zu groß angelegt, um eine möglichst aktive Abrollbewegung zu gewährleisten. Um dir einen besseren Halt im Schuh zu geben, ist der überarbeitete Mittelfußsattel jetzt mit der Schnürung verbunden. Der Brux Ravenna 5 begeistert mit seiner Passform, Dynamik und Stabilität. Überzeuge dich selber und probiere den Schuh einfach mal an. Komm in deine Runners Point . . . . . Untertitelung des ZDF, 2020